Liegenschaften suchen. Im folgenden Video werden Möglichkeiten dargestellt, in Camin Futura Liegenschaften zu suchen. Suchen können Sie einmal nach der Sortierung nach laufender Nummer, nach dem Feld Sortierung nach Kundennummer, nach dem Feld Sortierung nach Grundstückstraße, nach dem Feld Eigentümername. Dann können Sie suchen über diese Lupe. Um Liegenschaften nach der laufenden Nummer zu suchen, reicht es, wenn Sie auf der Tastatur die gesuchte laufende Nummer eintragen. Dann springt das Feld automatisch in Suchen laufende Nummer. Wenn mit der Enter-Taste bestätigt wird, wechselt das Programm automatisch in die gewünschte Liegenschaft. Suchen nach Kundennummer. Mit der Maus einfach auf Sortierung Kundennummer klicken. Alternativ auf der Tastatur die Rautezeichen eingeben. Wenn Sie das Rautezeichen eingegeben haben, springt das Feld hier oben auf Suche Kundennummer und Sie können die Kundennummer eintragen bzw. den Anfang der Kundennummer. Das heißt, wenn Sie alle Kundennummern haben möchten, die mit 110 beginnen, dann tragen Sie 110 ein und drücken danach die Taste F2 oder gehen rechts daneben auf diese Liste, wo dann drunter steht Auswahlliste für aktives Feldeingabe anzeigen. Wenn Sie draufklicken, bekommen Sie alles, was mit 110 anfängt, gezeigt mit der entsprechenden Hausnummer dahinter. Möchten Sie zur Liegenschaft Kundennummer 110-4 gehen, machen Sie einfach einen Doppelklick auf die gewünschte Liegenschaft und Sie kommen dann in die Kundennummer 110-4. Die letzte Liste bekommen Sie angezeigt, wenn Sie auf der Tastatur L wie Liste eingeben. Dann zeigt er die letzte Liste an und Sie können dann eine andere Liegenschaft auswählen und mit dem Doppelklick wieder auf die Liegenschaft wechseln. Oder wenn Sie in der Liste sind und Sie wechseln mit den Pfeiltasten auf die gewünschte Liegenschaft und drücken dann die Enter-Taste, auch dann wechselt er in die gewünschte Liegenschaft. Sortierung nach Grundstückstraße können Sie hier auf diesen Button klicken mit dem Haus oder alternativ auf der Tastatur das Fragezeichen eingeben. Da Sie beim Straßennamen sowieso auf die Tastatur müssen, ist es einfacher, Sie gehen über das Fragezeichen drauf. Wenn Sie dann die Anfangsbuchstaben der Straße eingeben und drücken die Taste F2, bekommen Sie eine Liste des Straßennamens und mit einem Doppelklick bzw. mit der Cursor-Taste auf die gewünschte Liegenschaft und mit der Enter-Taste bestätigen und er wechselt dann automatisch in die gewünschte Liegenschaft. Möchten Sie nach einem Eigentümernamen suchen, können Sie auf der Tastatur das Ausrufezeichen eingeben, dann den gewünschten Eigentümernamen eintragen, mit der Enter-Taste bestätigen und Sie landen dann im Feld des gewünschten Eigentümers. Liegenschaftssuche über die Lupe, wenn Sie hier draufklicken oder auf der Tastatur S wie Suchen eingeben, dann eröffnet sich ein neues Fenster und hier können Sie suchen zum Beispiel nach Namen oder nach Bestandteil eines Namens, wie hier Keil. Da können Sie suchen in der Grundstücksadresse, das ist diese hier, und in der Eigentümeradresse, das ist dieses hier, oder in der Verwalteradresse, das ist dieses Feld, oder in der Betreiberadresse, das ist diese Adresse, aber der Name auf der Feuerstättenkarte. Wenn Sie den Bestandteil des Namens eingegeben haben, wir können es auch mal mit dem hinteren Teil des Namens machen, mit bar, Suche starten, dann bekommen Sie alles, wo bar im Namen erscheint, so wie hier bei Keilbar. Mit einem Doppelklick auf die gewünschte Liegenschaft wird die Liegenschaft geöffnet und Sie landen automatisch in der gewünschten Liegenschaft. Auch da mit L wie Liste können Sie die gewünschte Liegenschaft wieder aufrufen oder die Liegenschaftsliste und mit dem Doppelklick auf die Liegenschaft wechseln. Die Tastaturbelegung, die ich erwähnt habe, die finden Sie, wenn Sie hier auf Hausstamm klicken. Dann steht hier unten Sortierung nach laufender Nummer, nur die Zahl eingeben, Sortierung nach Kundennummer, die Raute vorweg, Sortierung nach Grundstück, das Fragezeichen vorweg, Sortierung nach Eigentümername, das Rufzeichen und Liegenschaft suchen über S wie Suchen. Zum Beispiel, Sie möchten eine Telefonnummer suchen, dazu gehen Sie hier auf das Feld Suchen, dann klicken Sie hier auf Telefonnummer und geben hier die Telefonnummer ein. Mit der Enter-Taste bzw. hier auf Suche starten, wechselt das Programm automatisch in die Liegenschaft, wo er dieses Telefon findet und mit einem Doppelklick können Sie dann innerhalb der Liste wieder wechseln auf die entsprechende Liegenschaft. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit.